Das Internet ist voll mit Sachen und fast zum Tagesgeschäft gehört, dass man Anfragen bekommt, indem man dann eine Vorlage geschickt bekommt oder aber einen Link zu einem Mockup. Die sind ja unzählig im Internet vertreten und immer verbunden mit der gleichen Frage: Kann man das eigentlich auch für mich machen? Ja, kann man. Die Frage ist unterm Strich immer, wie komme ich an ein passendes Ergebnis? Mit welchen grafischen Möglichkeiten kann ich arbeiten? Und der ganzen Geschichte nehme ich mich jetzt hier an einem Beispiel an. Mein Name ist Martin Gerhards, ich bin mit der Werbetechnik per Du. So, ich habe jetzt einfach versucht, diese ganze Geschichte in irgendeiner Form aufzudröseln und lege mir erstmal die Visitenkartengröße an, so wie das verschiedene Dienstleister auch im Angebot haben, diese berühmten 85 x 55 mm. Das wäre jetzt meine spätere endgültige Karte. Und hier bastle ich jetzt diese Frontansicht, die hintere, die lassen wir erstmal weg, die Frontansicht rein, wo das eingefärbte Bild drin ist, wo ja verschiedene Grafikelemente drin sind, die sich widerspiegeln. So ein paar kleine Gimmicks hier, wie mit Telefonnummer, Anschrift und so weiter. Die werden wir jetzt alle Schritt für Schritt nachbauen. So, als erstes versuche ich mir eine Einteilung zu machen, wo genau hier die Elemente platziert sind, um so ein bisschen die Proportionen einzuhalten. Da kann man im Grunde genommen so machen, indem man eine Linie anlegt für den ersten Part, skaliert dann die nächste Liniengröße für den zweiten Part und macht noch eine Kopie für den dritten Part. Dann hätte man jetzt so im Groben die verschiedenen Proportionen, die man jetzt hier in etwa übertragen kann. Das geht jetzt nicht hundertprozentig, aber man hat dann in etwa so einen Anhaltspunkt, wo die Reise hier hingeht. So, es geht auch nur darum, dass man möglichst nah an diese Optik rankommt. So, jetzt haben wir hier so einen Winkel reingesetzt, den würde ich auf den ersten Blick ganz normal über Quadrate anlegen, beim Aufziehen von dem Quadrat Steuerungstaste festhalten, dann hat er auch tatsächlich die gleiche Seitenlänge, ansonsten wird es ein Rechteck mit unterschiedlichen Seiten. Das ganze Ding drehe ich um 45 Grad, dann lege ich mit der Kurvenfunktion oder Eckenfunktion den Radius in den Ecken an, ungefähr so, dass er passt. Dann kann man den so ein bisschen in die Richtung schieben, wo der Teil hingehört, und kann dann sehen, ob man den proportional noch ein bisschen verändern muss. Also in der Regel kommt es ja bei solchen Sachen auch im Schnaps nicht an. So, und jetzt ist das so, dass die hier durch eine Verschiebung mehrere Varianten davon erzeugt haben, die hinterher diese Gesamtoptik erzeugen. So, und das wäre jetzt erstmal das Verschieben. Kopie machen, verschieben in der Richtung, um diesen Haken zu bekommen. So, ich verschiebe den, ich zeige das nochmal, ich verschiebe den mit der Snap-Funktion, die kann ich hier oben ein- und ausschalten und bestimmen, woran ausgerichtet werden soll. Und nochmal zurück. So, wichtig ist, dass man bei dem Snap vorher den Mauszeiger auch da einsnappen lässt, von wo ich dann arbeiten möchte. Wenn ich den jetzt hier anpacke, würde der auch da tatsächlich einrasten. So, das heißt, dass wir den auch erst auf der Linie packen müssen und dann bewegen. Und dann rastet der auch genau mit der Kante auf der anderen Kante ein. Den bewege ich dann so weit, bis das optisch diesem Gebilde entspricht. Rechte Maustaste gleichzeitig drücken, dann habe ich eine Kopie davon. Und jetzt habe ich im Grunde genommen diesen Pfeil, der hier entsteht mit dem Bogen drin, den habe ich jetzt schon. Und dann verschiebe ich dieses Gebilde, nochmal. Auch wieder den Snap nutzen. So. Und hätte jetzt irgendwie die Variante, wo hinterher mein Bild reinkommt. Das wäre so die erste Idee, die ich dazu habe. So, um jetzt hier diese ganzen Flächen, die ich später nutze, bearbeitungsfähig zu machen, um nicht immer dieses riesen Gebilde mit sich rumzuschleppen, kann man hier in dem linken Menü die intelligente Füllung nehmen und kann sich einfach das passende Objekt erzeugen, was man haben möchte. So, ich gehe jetzt aber nochmal zurück, weil wir haben jetzt hier die Karte angelegt
85 x 55 mm. Dem gebe ich jetzt erstmal direkt den Anschnitt mit dabei. Wenn ich das richtig im Kopf habe, sind da rundum 1 mm im Moment das Maß der Dinge. So. Der Hintergrund ist, dass ich jetzt automatisch alle Elemente inklusive dem späteren Anschnitt erzeugen kann, ohne dass ich mir da einen Kopf drum machen muss. Und später mache ich die Kundenansicht nochmal separat. So, also nochmal intelligente Füllung. Einmal den Bogen geschnappt. Um die Farbe hier rauszunehmen, kann man hier unten die Pipette nehmen bei der Dokumentenfarbpalette. Sucht sich die Farbe raus. CorelDRAW legt hier unten die passende Farbe an. Einfach draufklicken und das Element hat dann auch die Farbe. Und wir brauchen hier für diesen zweiten Pfeil oder Bogen oder wie auch immer man das nennen möchte, noch weiß. Also nochmal intelligente Füllung und weiß. So, damit wären die beiden Elemente erledigt. Was wir jetzt noch haben, ist hier in der Mitte das Element, wo das Bild reinkommt. Auch da mache ich eine intelligente Füllung, lege mir diesen Bereich an und lasse den erstmal wie er ist. Da passiert gleich noch was anderes mit. So, und jetzt kann ich im Grunde genommen unsere Konstruktion wegschmeißen, löschen, wenn ich die nicht mehr brauche. Vielleicht brauche ich die noch irgendwo anders für. In dem Fall sieht das aber nicht so aus. So, also die ganzen Geschichten, die kommen jetzt weg. Jetzt habe ich im Grunde genommen die beiden Grafikelemente und diesen Platzhalter, wo später das Bild reinkommt. So. Jetzt packe ich mir da ein Bild rein. Das kann ja beliebig sein. Ich nehme jetzt einfach mal die Vorlage. So, und ich habe ja jetzt gesagt, da passiert gleich noch was mit. Das liegt einfach daran, wir wollen ja hier diese eingefärbte Grafik haben, die den anderen Farben entspricht und nicht ein klares Bild. Das heißt, wir packen dieses Bild jetzt einmal in den Bereich, wo es hin soll, als Powerclip. Das, was in anderen Softwares dann Maske heißt, das ist hier eben der Powerclip. Und würde dann später nochmal eine Farbfläche drüber legen, die die Färbung erzeugt. So, das heißt, ich nehme die Fläche, sage bearbeiten, kopieren oder Steuerung C. Dann nehme ich die Fläche nochmal, rechte Maustaste und gebe hier den Rahmentyp an und sage, das soll ein Powerclip-Rahmen sein. Dann entsteht da so ein Kreuz drin. Und da schiebe ich jetzt einfach mein Bild rein. So, dann ist diese, ich nenne sie auch mal Maske, erledigt. Wir haben den jetzt hier in dem Powerclip drin und sehe jetzt hier oben in dem Menü die verschiedenen Symbole und kann hier mit dem Viereck, wo der reinzeigende Pfeil ist, dafür sorgen, dass ich dieses Element, man sieht das auch hier, dass der als Element einer Gruppe selektiert ist und kann den jetzt entsprechend da drin verschieben, wie ich das möchte. So. Oder skalieren oder wie auch immer. Also man ist da relativ frei in der Weiterverarbeitung. Einfach in eine freie Fläche kippen und der Powerclip ist wieder geschlossen. Die Alternative wäre, das Powerclip anzuklicken oder zu selektieren, Steuerungstaste drücken, nochmal reinklicken und dann ist dieses Teil, was wir da drin haben, in voller Fläche zu sehen und man sieht hier als blaue Linie unseren tatsächlichen Clip, also diese tatsächliche Begrenzung. Jetzt kann man die eben wirklich passgenau da drin rumschieben. So, und hier oben durch Fertigstellen bestätigen ist der Powerclip wieder da. So. Die ganze Karte hat noch eine Hintergrundfarbe, die ziehe ich mir auch hier raus. Ich nehme den immer hier unten in die Dokumentenfarbpalette, um die Farben später weiterverwenden zu können. Also die Pipette hier unten, die Farbe, die ich gerne hätte, und ziehe die dann da rein oder selektiere und schiebe die da rein oder färbe um, wie auch immer. So, hier kann ich die Linien wegmachen, rechte Maustaste in das Keine-Farbe-Symbol, dann sind die Linien auch weg. So, jetzt haben wir im Grunde genommen den groben Aufbau der Karte schon da. So, jetzt hatten wir ja die Fläche ausgeschnitten oder rauskopiert. Die fügen wir jetzt wieder ein. Jetzt bekommt die Farbe wie der Rest der Grafik. Linie können wir hier auch ausmachen. Gehen auf Transparenz, volle Transparenz. Und stellen hier oben ein, wie stark transparent die sein soll. So. Wenn ich das jetzt noch weiter treiben möchte hier diesen Lichtfleck noch rein haben, ist das auch kein Problem. Dann ziehen wir einfach einen großen Kreis auf. So, der kriegt die Farbe weiß, ohne Linienattribut, Transparenz. Wählen die Volltransparenz, wählen die Verlaufstransparenz, sorry, und nehmen die Verlaufstransparenz
als Radius und können jetzt hier die Transparenz so einstellen, wie wir die gerne hätten. Und hier in der Mitte werden wir einfach ein bisschen blasser. So, und dann hat man im Grunde genommen diesen Lichteffekt auch noch mit da drin, wenn man möchte. So. Jetzt haben wir hier diese Halbkreiselemente, die verschiedenen Symbole beherbergen für Telefon, Adresse, Anschrift und so weiter. Die sind auch relativ einfach nachzumachen. Ich würde die jetzt entsprechend nachbauen, indem ich einen Kreis nehme, mache davon eine Kopie bei gedrückter Steuerungstaste nach oben, ziehe die ein Stückchen raus, drücke die rechte Maustaste und habe automatisch eine Kopie. Dann mache ich das aber immer so, dass ich die nicht einfach aufeinander kopiere, sondern ich mache den rauskopierten ein Stückchen ovaler. Das ist in meinen Augen hinterher optisch ein bisschen ansprechender. Dann nehme ich das Undock-Fenster Form. So. Und dann schneide ich den einen mit dem anderen zu. Da sage ich, der soll zuschneiden den. Dann entsteht hier dieser Halbmond. Der kriegt jetzt die Farbe weiß. Dem nehme ich jetzt die Kontur weg. So. Jetzt kann man sehen, dass das ein weißes Teil ist. Und damit er so aussieht wie in der Vorlage, bekommt er noch einen Verlauf. So, wenn ich die Steuerungstaste festhalte, geht er genau im 90-Grad-Winkel nach oben. Falsche Richtung, der muss so rum. So, und dann habe ich diesen auslaufenden Bogen, den die da auch irgendwie gemacht haben. Das wäre eine Möglichkeit, wenn man den jetzt nicht als auslaufenden Bogen haben möchte, mit den scharfen Konturen, sondern als eher verschwommenes Teil oder als Lichteffekt. Da kann man auch über Effekte, Unschärfe, gaußsche Unschärfe, kann man dem Ding dann auch eine Unschärfe zuweisen. So, das wäre dann die Alternative zu dieser Verlaufsgeschichte hier. So, die ist ein bisschen farbintensiver. Ich würde jetzt in dem Fall, dadurch, dass wir hier auf einer kleinen Visitenkarte arbeiten, bei der Scharfkantenvariante bleiben. Aber in dem Fall den Verlauf in der Form ändern, dass der größte Teil doch weiß bleibt. Dafür brauche ich dann diese ab wo verlaufen wird Stelle hier, die da weiß ist, einfach nur weiter zu verschieben. So, das wären also die beiden Möglichkeiten. Den lösche ich mal wieder. So, jetzt haben wir einmal, mal eben gucken, wir haben jetzt einmal hier für die Straße, da ist hier so ein Fallgebilde, da würde ich aber das Ding machen, was bei Google Maps und so was auch immer genommen wird. Das ist, glaube ich, am weitesten verbreitet. Wir nehmen dann dafür die Kreisfunktion, halten bei gedrückter Steuerungstaste, ziehen wir uns den Kreis auf. Den würde ich erstmal in beliebiger Größe machen. Das ist jetzt ein richtiger runder Kreis, deswegen die Steuerungstaste. Und jetzt muss ja hier unten dieses Dreieck dran. Da habe ich also öfters mal gesehen, dass man versucht, das über dieses Viereck zu regeln, indem man das auf 45 Grad kippt und dann hier in der Breite einfügt. Kann man alles machen. Das Problem an der ganzen Geschichte ist, dass man diese Stelle hier nie wirklich so aufeinander bekommt, wie man sich das vorstellt. Ja? Und das macht gerade bei bestimmten Größen echt Probleme. Also man kann jetzt hier das Ding verschieben, wie man möchte. Man wird hier nie hundertprozentig die Stelle treffen und auch nicht ohne weiteres snappen lassen, dass man hinterher wirklich ein exaktes Dreieck darunter hat. Reicht manchmal. Ich sehe da aber eine Möglichkeit, die in meinen Augen besser ist und vor allen Dingen hinterher auch ein exaktes Ergebnis erzeugt. So, und zwar mache ich das mit der 2-Punkt-Linie, linkes Menü. So. Bei der 2-Punkt-Linie kann ich hier oben wählen, was die tun soll. Als erstes lasse ich die ganz normal, wie sie ist. Snappe hier in die Mitte. Da kann man sehen, dass CorelDRAW anzeigt, wo ich bin. Ziehe die Linie, halte dabei die Shift-Taste gefasst und ziehe die einfach nach unten. Das ist jetzt für uns einfach nur eine Hilfslinie. Dann wähle ich die Funktion nochmal und jetzt nehme ich aber hier oben rechts die Möglichkeit, mit der Tangente zu arbeiten. So, den klicke ich jetzt an und wenn ich jetzt hier an dem Kreis anfange,
sorgt Corel dafür, dass egal wie ich drehe und wende, immer tangential an dem Kreis anfange. Und den ziehe ich jetzt so weit herum, dass für mich hier so das Dreieck entsteht, wo ich sage, das ist ein vernünftiger Bogen. So, und da bin ich dann fertig. Und jetzt sieht man hier, dass der hundertprozentig an der Kurve tangential weitergeht. So, und die gleiche Geschichte mache ich für die andere Seite. Und weil die Snap-Funktion genial ist, zeigt die mir hier nicht nur, dass ich plötzlich an dem Rand bin, sondern die zeigt mir auch, wenn ich hier unten ankomme, dass ich den Knoten erreicht habe. So. Und genau da wollen wir hin. Dann mache ich die Hilfslinie weg. Dann nehme ich mir diesen oberen Kreis und erzeuge da einen weiteren Kreis. Den ziehe ich allerdings jetzt. Das heißt, ne, muss ich gar nicht. Den kann ich auch direkt drin lassen. Ich wollte den eigentlich jetzt erstmal wegziehen, um hier eine Fläche zu erzeugen. Aber ich wollte ja einen durchsichtigen Ring haben. Okay. Dann nehme ich die intelligente Füllung, klicke einmal in den Ring, klicke einmal in das Dreieck. Und die beiden Teile, die kann ich jetzt miteinander verschmelzen. So, und dann wäre der Pfeil fertig. So, dem Ding gebe ich jetzt die Farbe, die wir hier auch hatten. So. Packe ich mir den hier hin, dann haben wir schon mal das Symbol für die Anschrift. Und dann haben die hier ja, so einen Briefumschlag und Telefonhörer, wobei der Telefonhörer ist in meinen Augen nicht mehr zeitgemäß. Briefumschlag ist relativ einfach. Viereck aufziehen. Viereck aufziehen mit gedrückter Steuerungstaste. Das ganze Ding in 45 Grad drehen. Die eine Ecke snappen. Hier oben anlegen. Das gleiche mache ich auf der anderen Seite. Dann nehme ich wieder intelligente Füllung. Fülle den unteren Bereich, fülle den oberen Bereich. Dann lösche ich mir die benutzten Linien weg. Augenblick, wir brauchen die beiden Dinger hier. So, den brauchen wir nicht. Die haben dann keine Linie und da drücke ich einfach ein paar Mal auf die Pfeiltaste und schiebe den ein bisschen raus. So, Objekt. Kombinieren ist jetzt ein Teil. Farbe zuweisen. Und passend dabei packen. So, damit haben wir die E-Mail- und Internetgeschichte auch fertig. Dann fehlt uns noch ein Telefon. Den machen wir auch ein bisschen moderner, indem wir ein Handy basteln. Extrem stilisiert, versteht sich. So, wir haben jetzt hier einfach nur ein Viereck. Hier nehme ich jetzt die Kreisfunktion, halte die Shift-Taste und die Steuerungstaste fest. Mit der Shift-Taste zieht er den von dem Knoten, wo ich angefangen, aus der Mitte raus. Und mit der Steuerungstaste sorgt er für ein proportionales Skalieren. So, und das mache ich jetzt dreimal, um die Funkwellen so ein bisschen zu stilisieren. Jetzt habe ich einmal den Punkt aus der Mitte gezogen. Jetzt selektiere ich den Kreis und skaliere den größer und drücke einmal die rechte Maustaste und habe eine Kopie. Und das gleiche mache ich dann nochmal. So, jetzt passe ich mir die größemäßig an. Die haben jetzt hier den gleichen Abstand. Jetzt brauche ich davon aber hier nur so ein kleines Segment. Das heißt, ich ziehe mir hier eine Hilfslinie. Und das sollte, weiß ich nicht so ganz. Der steht. Okay. Also über eigene Vorteile gestolpert. 2-Punkt-Linie und dann müssen wir hier oben wieder auf diese Linienfunktion gehen und von dieser Tangente weg, sonst möchte er sich immer an dem Kreis orientieren. So. Und jetzt kann ich die Linie nehmen. So.
So, kann jetzt so die entsprechenden Linien anlegen. Das ist übrigens ja ein typischer Kreis, den man in Segmente aufteilen kann, sowohl in Flächen als auch in Linien. Und zwar kann ich, wenn ich den Kreis jetzt hier nehme, kann ich einmal den Bogen öffnen und schließen, indem ich mit der Maustaste außerhalb des Kreises bin. Dann sind Linien. Gehe ich nach innerhalb, werden Flächen. So, ist und bleibt aber im Grunde genommen ein Kreis, der nur bestimmte Attribute bekommt. So. Ich kann jetzt hier mit der Plus-Taste einfach ein Duplikat machen. Jetzt schließe ich den wieder. Jetzt gehe ich hier mit der im Undocker-Form mit Zuschneiden und schneide mir hier eine Ecke raus, um das grafisch ein bisschen anders darzustellen. Sagt ihm aber dann, ich möchte gerne die Quelle beibehalten, die brauche ich nämlich gleich noch. Sagt dann zuschneiden, jetzt hätte ich hier die Ecke ausgestanzt und ich brauche die deswegen, weil ich den gerne hier noch als Ursprungspunkt für die Wellen nutzen würde. Das sieht dann so aus. Die Hilfslinien können weg. So. Jetzt kriegt das ganze Ding noch ein Display nach innen. Runde Ecken. Bei dem kombiniere ich das jetzt. Jetzt ist das ein Teil, damit er das ausgestanzt darstellt. Die Linien bekommen dann auch die grüne Farbe. Da muss ich aber noch Folgendes machen. Auf die Linienattribute-Funktion gehen und dem hier sagen, dass damit Objekt skaliert werden soll, damit er im Verhältnis zum Rest die Proportionen immer beihält. Sonst würde man hier groß und kleiner skalieren und die Liniendicke bleibt immer die gleiche, was sich dann je nachdem, wie groß und wie klein wir sind, rächen würde. Kannst du Objekt skalieren und gruppieren. So, Thema erledigt. Damit ist das Handy stilisiert für unsere Geschichte auch fertig. So, jetzt, wenn es hier um weitere Kopien geht, die man plötzlich dabei fügen muss, nehme ich immer 2 Objekte, gehe hier unten in die Snap-Funktion, Steuerung-Taste gedrückt halten, schiebe den, bis der am nächsten Objekt einrastet und löscht das eine Ding wieder und dann sind die garantiert in gleichem Abstand. So, damit wird die Geschichte auch erledigt. So. Jetzt kriegt das ganze Gebilde noch Text. Dann kopiere ich mir jetzt einfach hier raus. Da muss ich ja nicht nochmal tippen. Ups. So, das wäre jetzt meine Interpretation dieser wunderbaren Geschichte. Ja, noch was vergessen. Das ist ja noch die Ecke auf der anderen Seite. Dafür kopiere ich mir die hier raus. Spiegel den einmal, spiegel den nochmal. Wenn man da die Steuerungstaste gedrückt hält, passiert halt immer alles in den richtigen Proportionen. Dann schiebe ich mir den da unten hin. So, der muss noch ein Stückchen weiter raus. So, und das wäre dann die Ecke auch da. Ich glaube, der ist sogar noch ein bisschen größer. So. So, den kann ich jetzt in den Rahmen integrieren. Dann beschneidet er den über diese Powerclip-Funktion. Den brauche ich nicht mehr. So, mal abgesehen davon, dass jetzt hier kein Logo und kein QR-Code drin ist, wäre das aber vom Prinzip die Karte, so wie die Optik hier ist, angenähert fertig. So, nachmachen möchten wir sowieso nie. So, damit können wir hier einen Haken dran machen. Jetzt kommt die Sache, was ich eben sagte, dass man jetzt eine Version macht für die Druckerei. Das wäre die hat jetzt, wenn man hier drauf geht, kann man das hier sehen, die hat jetzt den Anschnitt mit integriert.
und ich ziehe jetzt einfach mit der Snap-Funktion darüber noch ein Viereck auf. Jetzt gehe ich hier oben in die Seitengrößen einstellen, die Objektgrößen einstellen und sage bei beiden Maßen -2 mm. Das ist ja der Anschnitt. Dann kann man sehen, dass er jetzt hier das Viereck proportional kleiner gemacht hat, in der Mitte hin. Das liegt daran, dass wir hier oben links in der Ecke bei unserem Koordinatenbezug auch die Mitte selektiert haben. Man könnte den Bezug auch überall anders hinlegen. So, und jetzt selektiere ich alles, deselektiere das Viereck in der Mitte, rechte Maustaste. Müssen wir aber im Objekt, nochmal. Selektieren, Shift-Taste gedrückt halten, das innere Viereck deselektieren, rechte Maustaste, Powerclip innen und dann den inneren Rahmen wählen. Und dann verkleinert er alles rundrum in diesen Rahmen, ohne die Gesamtoptik zu verlieren. Also der versteckt, was außerhalb ist, sonst nichts. So, und das wäre jetzt die Variante, die der Kunde kriegt. So. Jetzt muss man ein bisschen mit den Powerclips ein bisschen aufpassen. Man ist da gerne geneigt, diese Elemente dann noch ein bisschen in der Gegend rumzuschieben. So, und wenn man den jetzt hier schiebt, passiert erstmal nichts. Es gibt aber auch die Möglichkeit, dass hier oben dieses Schloss deselektiert ist, dass das offen ist. Das hat auch einen Grund, warum man das macht. Man kann da also tatsächlich verschiedene Effekte noch mit erzielen. Dann bleibt aber der Inhalt stehen. Ja, da muss man also vorher, gerade wenn man im feinen Bereich arbeitet, wo man nicht sofort sieht, muss man hier oben gucken, dass das Schloss wirklich zu ist, weil jetzt kann man den entsprechend bewegen. Ja, in diesem Sinne, bis zur nächsten Übung.